Hallo und ganz herzlich willkommen zu dieser neuen Folge von Quellweisheit, dem Podcast für deine spirituelle Meisterschaft. Ich bin Marlene Katharina und gebe dir Quellbotschaften aus dem höchsten Bewusstsein durch, die auf tiefsten Ebenen wirken. Denn es ist eine Schwingungsübertragung, die stattfindet und dich daran erinnert, was du wirklich bist. Wir freuen uns so sehr, heute hier mit dir, mit euch zusammen zu sein und euch aus den höchsten Erkenntnissen eurer selbst zu berichten. Das, was wir adressieren wollen heute, sind verschiedenste Themen, die doch in ihrem Kern zusammenfließen. Und wir beginnen, indem wir Bezug nehmen auf die Frage, wie kann es sein, dass die höchste Perspektive also sagt, dass alles, was frequenzmäßig auf der Erde geschieht, alles, was in Form sich zeigt, seien es Strahlungen, sei es Krieg, seien es Auseinandersetzung, sei es Negatives, was den Menschen zugefügt und ins Leben gegeben wird. Wie kann es sein, dass all diese Dinge angeblich keine Auswirkung auf den bewusst wählenden Menschen haben? Und wir antworten mit großer Freude auf diese Frage wie folgt. Deine eigene Frequenz informiert sowohl dich als auch das Feld um dich herum. Du fühlst dich in ein Feld eingebettet, das größer ist als du selbst. Und somit gehst du davon aus, dass in dem großen Erkennen dieses Große, das du einmal gesehen, einmal erkannt hast, weiterspielt auf seine Weise, auch wenn du nicht hinblickst. Tatsächlich ist dieses große Spiel nur genau so lange am Spielen, wie du hinschaust. Wendest du also deinen Blick auf ein anderes Spiel, auf dein individuelles Spiel, auf das Spiel der Liebe, auf das Erkennen der Liebe in allem, auf das Spielen mit dem liebevollen Ausdruck, auf diese, auf jene Weise, so erlebst du Liebe als die einzige Realität, die Realität, die dich umgibt, die für die Welt da ist, die deine Welt ausmacht, die die Welt ausmacht. Wir wissen, dass dies bedeutet, vieles loszulassen. Warum fällt es dem Menschen so schwer loszulassen? Weil er bereits so lang darein investiert hat. All die Vorstellungen von Welt, all die Vorstellungen, die Konzepte von System, von Politik, von dem, wie die Dinge funktionieren und nicht funktionieren, ihr habt sie gelernt, ihr habt sie gepaukt, ihr habt sie so in euer Leben hinein manifestiert im Sinne von verfestigt, dicht und in Form gebracht und gemacht, dass ihr all dieses Investment nicht einfach aufgeben wollt. Und wir sagen das voller Liebe und frei von Wertung. Denn es ist natürlich immer wieder neu an dem festzuhalten und dies aufzumauern, was bereits mit viel Einsatz als Realität angenommen wurde. Die einmal erzählte Geschichte ist die zweimal erzählte Geschichte. Die zweimal erzählte Geschichte wird zur dreimal erzählten Geschichte, und wenn sie oft genug erzählt ist, dann ist es eine in Stein gemeißelte Wahrheit. So gibt es Geschichtsbücher, so gibt es Wahrheitsbücher, die immer wieder neu den Menschen erinnern wollen, die immer wieder neu die Geschichten erzählen, um zu erinnern. Genauso gibt es Bücher, die immer wieder neu festhalten an dem, was den Menschen in seiner Macht einschränkt, in seinem Erinnern einschränkt. Es gibt dies und jenes, und doch gibt es genau nur das, was du erfahren möchtest. Wir sagen nicht, was du bewusst willst. Wir sagen, was du erfahren möchtest. Du möchtest dich erfahren in der Dichte, in der, in den Möglichkeiten des Menschseins.
Es mag dir scheinen, als ob dein kleines Welterleben keine Auswirkung hat, keine große Auswirkung hat auf das große Weltgeschehen. Dass also deine Frequenzwahl ja nur so kraftvoll ist, wie die Frequenzen um dich herum, die in Resonanz mit deiner Frequenzwahl gehen, die sich auf deine Frequenz einlassen, auf dein Frequenzangebot einsteigen. Wir jedoch sagen, du bist alles, was ist. Du selbst also wählst, auf dein Frequenzangebot einzugehen oder es abzulehnen. Du selbst wählst ein Umfeld, das dir wohlwollend, dankbar dein Frequenzangebot aufnimmt, dich in deiner Frequenz unterstützt, deine Frequenz nicht als Bedrohung wahrnimmt oder ein Umfeld, welches mit Widerstand auf deine Frequenz reagiert. Je mehr du in deinem persönlichen Umfeld das Erleben förderst, Widerstand zu ernten für das, was du bist, gegen das, wie du dich ausdrückst, gegen das, was du fühlst, je mehr du dich in das Erleben von Widerstand bringst, desto mehr empfindest du dies als ein Weltgeschehen, welchem du machtlos gegenüberstehst. Wir sagen nicht, beginne mit dem Großen und bringe es ins Kleine. Wir sagen, beginne mit dem, was du in der vollen Eigenverantwortung hast. Es gibt Dinge, die weit außerhalb deiner Reichweite sind. Warum solltest du genau diese Dinge nehmen wollen, um Veränderung zu bewirken? Wir bringen dich immer wieder auf den Punkt deiner Macht zurück, nicht die Macht über andere, die Macht deines Seins, die Macht deiner Frequenz, die Macht des Das bin ich fühle mich und ich entscheide mich neu für mich in diesem Moment. Aus unserer Perspektive hast du in deinen Körper hinein inkarniert, um primär dieses Individualerleben zu haben, dein Individualerleben, welches du mit verschiedenen Identifikationen fütterst, welche du änderst über den Zeitraum deines Inkarniertseins auf Erden hinweg. Du hast dich jedoch primär und entscheidest dich immer wieder primär für dein So-Sein, in dieser menschlichen Form sein, entschieden. Dies bedeutet, dass es deine Grundlage ist, immer wieder neu, aus dieser primären Wahl heraus zu wählen, immer wieder neu, dich in deiner primären Wahl zufrieden zu finden. Wir sagen also, übernimmst du die Meinung eines anderen? Handelst du nach dem Angebot eines anderen? Fügst du dich dem Konzept, das von außen durch irgendjemanden oder irgendetwas gegeben ist? So machst du den Versuch, deine primäre Wahl zu ändern. Du machst den Versuch, so zu tun, als seist du der andere. Du machst den Versuch, den anderen zu fühlen, zu erleben und zu leben. Aus unserer Perspektive. Und auch hier sagen wir dies frei von Wertung und voller Liebe, so wie wir alles frei von Wertung und voller Liebe und im vollen Verstehen
von deiner Erfahrung, von eurer Erfahrung sagen. Aus unserer Perspektive ergibt dies keinerlei Sinn. Das, was wir sehen, ist, dass indem du nicht deine primäre Wahl wieder wählst, solange du sie doch als Grundwahl lebst, dass du mit einer anderen Wahl dich deiner Energie und deiner Kraft beraubst, ohne irgendeinen Gewinn zu erzielen. Denn du bist nicht in dieser anderen Form. Du bleibst in dieser gewählten primären Form, deiner menschlichen Form. Aus dieser Form heraus steht dir jede Erfahrung zur Verfügung, auf die vollkommenste Weise, unerwartet und doch vollkommen orchestriert. Vertraust du also all diesen Erfahrungen, die dir gegeben sind in deiner Form und durch das immer wieder deine menschliche Form, dein menschliches Erleben in dieser deiner Form zu wählen? Durch das immer wieder dich in dieser deiner Form wählen. So kannst du ganz klar und mehr in der tiefen Gewissheit alles empfangen, was dir gegeben ist. In diesem deinem tiefen Vertrauen gelangst du in das Wissen, in die Erfahrung davon, dass sich alles dir eröffnet und alles dir ergibt. Nicht aus der Kontrolle heraus, nicht aus der Verstandeskraft heraus, nicht aus der Vorstellbarkeit heraus, aus dem Herzen und der Bereitschaft der Liebe heraus. Was sich dir ergibt, sind unzählige Möglichkeiten zu lieben. Wählst du auch nur an einer Stelle die Liebe für jemand anderen über die Liebe in dir selbst zu wählen, so gelangst du in einen Missstand, der sich dir als Mangel, als nicht genug sein, als Unwohlsein zeigt und fühlbar wird. Dich immer wieder für die Liebe in dir zu entscheiden, ist also nicht die gerichtete Liebe. Ich richte meine Liebe zu den anderen. Ich möchte von den anderen Liebe, deswegen ordne ich mich ihnen unter. Dies ist nicht die Frequenz der Liebe. Dies ist eine Ausdrucksform der Liebe, die bereits in ihrer Essenz verändert ist. Die Essenz selbst ändert sich nicht. Und doch kann die Essenz in ihrer Ausdrucksform eine Änderung empfinden, empfangen, bekommen, die so scheint, als sei sie die Essenz, als sei sie die Liebe. Doch sie kleidet sich nur in dies, was ihr Liebe nennt. Die wahre, reine Liebe ist eine Frequenz des Seins, ist die Frequenzessenz der Göttlichkeit, ist eine Kraft, die sich nicht unterordnet, nicht überordnet, ist die göttliche Kraft, die sich in allem erkennt und sich immer wieder neu für die Harmonie entscheidet. Die Harmonie, die damit beginnt, dass die Wahl in diesem Körper zu sein, in dieser Lebenssituation zu sein, auf diesem Planeten zu sein, in dieser Konstellation zu sein, bereits Teil
der Harmonie ist. Dies ist der Ausgangspunkt jeder göttlichen Erfüllung. Dies ist die Schöpferkraft, die Göttlichkeit in dir, in jedem, in allem, was ist. Denn du weißt, du drückst dich durch alles aus, sekundär und durch dich primär. Dies wollten wir an den Anfang stellen, um dir bewusst zu machen, wie sehr die Kraft in dir ruht, alles in Harmonie zu sehen und damit die Orchestrierung zuzulassen. Wie sehr du in der Kraft bist, alles als göttlich anzuerkennen, auch wenn es nicht dem entspricht, wie die Liebe in ihrer reinsten Form in deiner Vorstellungskraft sich ausdrücken würde. Wir sagen, die Liebe richtet nicht. Die Liebe weiß, dass alles in Liebe ist, aus Liebe ist und in Liebe zurückerinnert. Das Verdrehen also der Frequenzen in einen Zustand, der nicht wie Liebe scheint, lässt niemals die Liebe absent sein, lässt niemals die Liebe abwesend sein. Die Liebe weiß, dass sie immer da ist. Wir laden dich, laden euch ein, in diese Gewissheit zu erlauben. Weißt du, dass du in deiner vollen Gottpräsenz, in deiner vollen Liebepräsenz, unerschütterlich, genau wie du bist, am richtigen Ort, zur richtigen Zeit bist, so verfällst du nicht dem Geist des Ändernwollens. Der Geist des Ändernwollens ist ein sich selbst fühlen in der Trennung, in dem Abgetrenntsein. Und so gehört es zur menschlichen Erfahrung dazu. Verlierst du dich jedoch in dem Geist des Ändern-Wollens, so hast du ein Leben der Unruhe, ein Leben voll Streben in die Vollkommenheit, ein Leben in der Annahme der Unvollkommenheit, ausgehend von Unvollkommenheit. Die Unvollkommenheit Annahme sucht nach Ergänzung, sucht nach Vervollkommnung, sucht im Außen. Das Einssein findet ohne zu suchen sich selbst in allem und weiß sich eins mit allem. Es ist also die Annahme von allem, was ist, als Teil von dem, was du bist, als Ausdrucksform von dem, was du bist, die dich befreit. Indem du anerkennst, dass diese Politik dein eigenes Werk ist, dass du aus dem guten Willen ursprünglich heraus all das geschaffen hast, erschaffen hast, indem du annimmst, dass jedes Rädchen dieses Konstrukts auf seine Weise in seinem Kern Gutes will und das möglicherweise längst vergessen hat, indem du anerkennst, dass du all diese Zahnrädchen bist, die dieses Konstrukt der Politik ermöglicht haben, dass du zugleich darauf schauen kannst, als davon losgelöst, dass du zugleich Opfer und Täter, Beobachter und Bezeuger bist, dass du zugleich das System und die Menschen in dem System bist, dass du zugleich die positivste wie die negativste Intention hegst. Wenn du dies anerkannt hast, wenn du dies erkannt hast, dann
genau dann bist du bereits im Lösen, im Loslassen. Ihr sprecht von Vergebung. Wir sagen, Vergebung ist ein Konzept, das, wenn man es aufdröselt, das Festhalten an einer Realität ist, die immer wieder neu in Erinnerung bleiben soll und somit in die Realität geholt werden soll. Es ist ein Widerstand gegen die Lösung, die Auflösung in Liebe. Das Festhalten ist, was du beschreibst als ich kann dies nicht vergeben, ich kann mir nicht vergeben, ich kann ihnen nicht vergeben, dies ist nicht so gedacht und so kann ich es nicht. Und wir sagen, erlauben, sich aufzulösen. Vergebung ist die Erlaubnis, von den Dingen in Liebe sich aufzulösen. Vergebung ist das Erkennen der Liebe in den Dingen. Möchtest du also Dinge anders sehen, als sie sind, ist die Einladung, die dir gegeben ist, sie als eine Wahlmöglichkeit anzuerkennen, als eine gelebte, als eine bezeugte Wahlmöglichkeit von Leben anzuerkennen. In diesem Anerkennen, dass du wählst und gewählt hast, so zu sehen, so zu leben, so zu fühlen, dies zu erleben, indem du dies anerkennst, kannst du auch anerkennen, dass du anders wählen kannst. Nimm dir Zeit im Anerkennen. Wir wissen, dass hier viel Widerstand anerkannt werden darf. Im Anerkennen auch dieses Widerstandes erlaubst du dich in deine Reinheit zurück, die reine Form, die du bist, die reine Liebe, die du bist, denn die Liebe wertet nicht. Die Liebe differenziert nicht, wen oder was sie liebt. Sie liebt das verkorkste Modell von Politik genauso wie den überaus liebenswerten Mensch, der gerade erst zur Welt gekommen ist, in seiner Unschuld, seiner Reinheit, seiner göttlichen Unbefangenheit. Die Liebe liebt. Das ist ihr Wesen genauso, wie du liebst. Du brauchst nicht mehr Wege zu finden, dich vom Lieben abzuhalten. Du darfst lieben. Erkennst du also an, dass jede Wahl durch ihr Anerkennen dich befreit, neu zu wählen? So kannst du fühlen, ob du bereits bereit bist, hier neu zu wählen. Wir sagen hier nicht, dass du damit die für dich sichtbare Politik für alle sichtbar veränderst. Wir sagen, dass du deine Frequenz veränderst, indem du neu wählst, indem du Liebe deine neue Wahl sein lässt. Blickst du auf welches auch immer Szenario, das mit Widerstand in dir fühlbar ist, und erkennst du an, dass du dieses Szenario und deinen Widerstand dagegen gewählt hast, so kannst du neu wählen. Wählst du nun die Liebe, so fühlst du, dass dieses Szenario sein darf, es nicht mehr genährt wird durch deine Energie, deinen Fokus, deine Aufmerksamkeit und damit dein Festhalten an dieser Realität. Du lässt es sein, nährst es
mit der Liebe, der Frequenz der Liebe, die ja eine große Auswirkung darauf hat. Jener, der sich ausgestoßen fühlt, tut alles, um auf sich aufmerksam zu machen, um zu zeigen, in welcher Macht er ist. Der Verstoßene findet Wege, nicht lautere Wege, um nicht irrelevant zu sein. Derjenige, der geliebt wird, braucht nicht auf sich aufmerksam zu machen, braucht nicht Wege zu finden, die mit Sicherheit bemerkt werden. Er fügt sich ein in dieses liebevolle Sein, in die Harmonie, in die Göttlichkeit, in das Erlauben von dem, was er ist. Erlaube dich als das, was du bist. Erlaube dich, erlaube dich, erlaube dich als Liebe durch alles hindurch, in allem. Und steh für dich ein, für dich die Liebe. Sie muss nicht offensichtlich für die anderen sein. Deine Identität muss nicht als Liebe gelabelt sein, um Liebe zu sein. Verkennen andere dich, so lass dich davon nicht irritieren. Bleib in deiner Kraft, bleib in deiner Macht. Verkenne nicht auch du selbst dich, um den anderen zu gefallen. In deiner Macht, die der Liebe entspringt, die also niemanden beherrscht und doch alle nährt. In deiner Macht bist du frei, bist du groß, ohne groß erscheinen zu müssen, bist du lebendig, bist du leicht, bist du du, durch dich selbst hindurch, durch jeden hindurch. Wir haben diese Thematik hier angerissen. Wir wissen, dass es noch viel in die Tiefe dazu gibt. Und doch haben wir einen wesentlichen Aufschluss gegeben für dich, für euch. Wir wollen somit eine weitere Thematik beleuchten. Die Auswirkung von dem, was der Mensch entdeckt, erkannt hat als Unterstützungsmöglichkeiten für ihn selbst. Genauso wie er sich durch bestimmte Frequenzen, Schwingungen, Politik bedroht fühlen kann, in seiner Frequenz beeinträchtigt fühlen kann und somit beeinträchtigt ist. Genau so kann er auch unterstützt werden, sich unterstützt fühlen und damit unterstützt sein. Das Beispiel, das aufkam, ist die Kraft der Zahlencodes. Die Zahlen in einer bestimmten Kombination haben eine Macht, haben eine Kraft, und zwar genau die Macht, genau die Kraft, die du individuell erlaubst und die du kollektiv fühlst. Die Macht, die Kraft jedes Angebots, das dir gegeben wird, sei es frequenzsenkend, sei es frequenzhebend, ist eine Kombination aus kollektiver Übereinstimmung, der Kraft des Kollektivs und individuellem Erlauben. Jener, der in seiner Vollkommenheit steht, jener, der sich als die Vollkommenheit erkennt, der weit über sich hinaus weiß, dass er ist, mehr als nur diese Form, mehr als nur dieser Mensch, jener hat eine größere Auswirkung auf alles, was ist, als der Einzelne, der sich getrennt von allem wahrnimmt. Und so kannst du beobachten, dass jener, der über seine Grenzen hinaus fühlt und weiß, auch Wirkung über seine Grenzen hinaus erzielt, erzeugt und bewirkt.
Es gibt hier also viele zusammenfallende Elemente, die verwirrend erscheinen mögen. Für dich entscheidend, für dich, für jeden von euch entscheidend ist, dass deine Wahrnehmung, dein Erlauben, dein Ich bin mehr als ich bin oder dein dich begrenzen auf nur das, was du denkst zu sein, bewirkt, ob etwas auf dich wirken kann, ob ein kollektives Übereinstimmen mit dir übereinstimmt und sich auf dich auswirkt, oder ob du in deiner Weisheit, in deiner Klarheit, in deiner Göttlichkeit, in deiner Weisheit strahlst, erinnerst, informierst. Und wenn wir sagen informierst, so meinen wir berührst, als Schwingung induzierst. Jeder Schwingungsgeber, auch wenn dieser Begriff nicht ganz adäquat ist, jeder Schwingungsgeber will sagen, jener, der sich als mehr als seine Form, als sein menschliches Sein begreift. Jeder Schwingungsgeber bietet eine Frequenz an. Jeder Empfänger kann ohne Bewusstsein im Empfangsmodus aufnehmen, ohne es zu bemerken, oder selbst wählen, empfange ich diese Frequenz oder nicht. Im Empfangsmodus ist die höchste Möglichkeit, die dir zur Verfügung steht, die Frequenzen nicht haften zu lassen, die dir angeboten werden. Die Frequenzen nicht als Einladung für Widerstand zu nehmen. Jeder Widerstand verstärkt das, was auf es fällt, auf ihn fällt, auf dich, auf sich fällt. Die höchste Möglichkeit also, einem Frequenzangebot zu begegnen ist, es durch dich hindurch gleiten zu lassen, ohne es haften zu lassen. Dies geschieht automatisch, wenn du dich nicht im Empfangsmodus, Passivmodus bewegst, nicht im Opfermodus, wie wir sagen mögen, nicht im Ich bin dem ausgeliefert Modus. Dies geschieht automatisch, wenn deine Frequenz keine Berührungspunkte hat mit jener angebotenen Frequenz. Luft und Stein sind nicht eins in ihrer Formhaftigkeit. Sie mengen sich nicht. Und doch kann der Stein durch die Luft geworfen werden, mit dem Gefühl, eine Wirkung zu haben. Die Luft weiß, dass sie nicht einmal die Luft ist, denn die Luft ist nichts. Sie mag aus diesem und jenem bestehen, doch Luft ist Luft, ganz gleich, wie, auf welche Weise zusammengesetzt. Die Luft also ist in eurer Wahrnehmung der Essenz am nächsten. Und so nehmen wir sie als Bezugspunkt für deine Vorstellungskraft. Die Luft weiß, dass ihre Essenz die gleiche ist wie die des Steines. Sie weiß, dass der Stein in der versuchten Wirkung ist. Sie braucht ihm keine Aufmerksamkeit zu geben, sie kann ihn spielen lassen und ruht ganz in sich selbst. Die Luft nährt jedoch
jene, die empfangsbereit sind, jene, die atmen, jene, die ihrer dankbar sind, ganz gleich, ob sie diese Dankbarkeit ausdrücken oder einfach im Empfangen Dankbarkeit wahrnehmbar sein lassen. Wenn du mehr empfangsbereit bist für Steine, so nehmen die Steine wahr, dass du dankbar für sie bist, andernfalls würdest du ihnen die Aufmerksamkeit nicht geben. Und sie geben mehr von sich, mehr Steine, mehr von dieser schweren Energie. Interessierst du dich nicht für die Steine, so empfinden sie sich als vergebene Liebesmüh. Sie empfinden dich nicht als dankbar ihnen gegenüber. Sie wenden sich anderen zu, bis niemand mehr sich für diese Steine interessiert. Wenn niemand mehr sich für diese steinhafte Form interessiert, braucht diese Form nicht mehr an sich selbst festzuhalten. Sie kann, doch sie wird es nur so lange tun, wie sie selbst darin Genugtuung findet. Sie definiert sich nicht mehr über die Reaktionen und somit verfällt sie, zerfällt sie alsbald in das, was sie ist, die reine Liebe. Die Zahlencodes also sind eine Möglichkeit, in Form zu fühlen, was dir Gutes tut. Ein Stein, der dich unterstützt, auf dem du ein Haus bauen kannst, ein Fels. Die kollektive Vereinbarung über die Kraft sichtbarer, begreifbarer Dinge ist ein Hilfsmittel zum Erlauben. Du kannst von jetzt auf gleich unvorhersehbaren Reichtum erlauben, ohne jeden Zahlencode. Doch die Kraft, die von dir angenommene Kraft, kollektiv gefühlte Kraft und damit verstärkte Kraft, die von dir angenommene Kraft, die in diesem Zahlencode ruht, eröffnet dir ein tieferes Erlauben. Somit sind Zahlencodes so wie Kristalle, so wie jede andere Form, die dich unterstützt, sei es ein Frequenzumwandler, sei es ein ätherisches Öl, sei es die Natur selbst. Somit sind Zahlencodes und alles, was dir bewiesenermaßen gut tut, ein Erlauben, ein tieferes Erlauben. Wir sagen also nicht, befreie dich von all diesen Möglichkeiten des tieferen Erlaubens. Wir sagen, sei dir bewusst, dass wenn du durch einen Zahlencode erlauben kannst, wenn du durch die Natur erlauben kannst, dass du dann auch ohne diesen Zahlencode ebenso tief erlauben kannst, auch ohne die Natur ebenso tief erlauben kannst. Wir erinnern dich an deine Macht, die Macht, die du bist, indem du weißt, dass du alles bist. Die Macht, die dadurch, dass sie weiß, dass sie alles ist, nach Harmonie strebt und Harmonie findet, sobald sie bereit ist. Nicht kreieren muss, im Erkennen, sich erfüllt. Wir erinnern dich an deine Macht, doch wir nehmen dir nicht dein Spiel, denn das Spiel führt ins Erinnern.
Wir lieben dich. Wir lieben euch. Wir lieben. Wir sind die Liebe in dir. Du bist die Liebe in allem, was ist. Und damit sind wir für jetzt und hier vollkommen.